Okay, mach mal auf. Wolfgang Runde hat angefangen. Und mach mal so, ja, yeah, fuck. Und ah, motherfucker, ah. Oh, hast du die Punchlein gehört, Digga? Oh, oh, Digga, oh, what the, what the fuck? Ja, dann, wenn Jan aus dem Bild steht, dann machen wir das jetzt einmal schnell. Ja, ich bin so hoch, ey. Oh, Scheiße, Digga, es klappt einfach nicht mit dir. So, mach weiter. Ja, mach weiter. Ja, mach. Hast du? Ja, mach. Den Tisch voll rum. Null. Okay, mach mal. Wahrscheinlich sehr kacke. Pass auf, pass auf. Komm mal. Unfah, Digga. Dreck. Ja. Gut, dass ich euch auch nicht schlafe. Wie war's? Gut, dass ich euch nicht schlafe. Digga, was hast du in 98 gemacht, ey? Achso. Okay, Akne. Hast du irgendwas sagen oder was? Euer oder dein? Dein. Dann guckst du ehrlich, wie ficken es kommen und schlaf ein. Langsamer. Weißt du doch gar nicht. Mach halt noch mal langsamer, dann haben wir es auch noch. Wie ficken es kommen und schlaf ein. Langsam. Stark. Und Abituristen wie euch bädelig im Schlaf. Abituristen wie euch bädelig im Schlaf. Abituristen wie euch bädelig im Schlaf. Zusammenhängen. Digger. Schon da alles gut. Nochmal bitte. Okay. Ich würde gerne einmal mit losfahren. Gib mir ein Zeichen gleich. Du bleibst einfach so, Judy. Wir müssen noch mal losfahren. Ja, gut. Die sind hier, ne? Die sind ja hier. Psst. Du bist. Bitte gib mir jemand Backfall. Ich muss wach. Man sieht, dass da keine Emotionen sind, Max. Ja, ich bin nicht so. Come on, do it man. Machst du? Du es, man. Du bist. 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 Playback. Ich bin ein Kind. Du bist. Ich kann dich auch vorstehen. Vielleicht macht ihr dann auch nochmal ein dämlichen Humor ins Minder. Mit dämlichen Humor. Alter. Sorry die immer Arbeit. Fühlen nicht wie tausend. Schmeiß den Bieter an. Leute, machen die Arme hin. Prost. Sorry, ich fühl dich. Prost. Agnes, Agnes geht nur in Berlin. Das ist die beste Krugel im Krieg. Noch was klicken? Ich spitze. Ich spitze einfach. Ja. Digga, hör doch mal auf mit dieser Homo-Scheiße, Digga. Ehrlich, du bist die schwulste Sau von allen, Brodi. Digga, was? Der Rhyme ist fett, oder nicht? Der Rhyme ist fett, Digga. Okay. Digga, hör doch mal auf mit dieser Homo-Kacke. Ganz ehrlich, Digga. Du bist die schwulste Sau von allen, Brodi. Und reißt so'n Mist ab. Jedes Mal. Ich hab keinen Bock mehr, Piet. Hör mal auf. Okay. Naja. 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 Okay. Playback, bitte. Ich muss doch auch visuell unterstützt werden durch meinen Ausdruck. Hör mal Playback bitte. Was bin ich? Bist du scharf? Ja? Ja. Kommen wir los? Ihr seid keine Crew, ihr seid ein Pärchen. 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 Schick du lieb! Also... Also... Nee doch, es kommt ja nicht. Das ist mal irgendwas. Hey Pete, Pete, look what I got for you. Look what I got for you. Oh, it's wrangling, wrangling round about. Du kriegst eine volle Ladung Sperma bis zum Rollstuhl fahren. Ja, sorry. Ja, genau. Ich nehm mir den Skin. Was soll ich jetzt machen? Einfach hier stehen, oder? Ja, ich nehm mir den Gang. Nehm mir den Gang. Ja, ich nehm mir den Gang. Ja, aber ich, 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 ich! Ja, ich, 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 ich! Ich schlüpfe über dem Atlantiker Du und dessen Glocken hol ich runter mit der Flasche Die Fans gegen Geplot für jeden Rap-Head hier als Wunschfinale Auch wenn der Großteil nur auf Johnny in der Runde wartet um sie Partisch facken Blot-Tracks Nur mit dem Sackgesicht, ist eigentlich das Special Also nicken Zeichen geben Yeah, und weiter nicken und cruisen Ja, komm, Alter Reicht schon, ich glaube Das hält ja einiges aus, Digga Klar, man, das ist bosshaft gebaut, ey Digga, was ist los, Digga Also, du guckst das Bild Schwul, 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 platt, platt, platt Drehe dich um Einer meiner vielen Spitznamen für Joe Longo-Style Weil ich einen Longo-Style in meinem Bein habe No homo Als ich hochkam, gibt's eine Landhaus-Villa mit Südgarten Ja, spiel mal so ein bisschen, als ob vorne im Weltraum mies was passieren würde, sozusagen Digga, Fighter-Jets! 50 Fighter-Jets! Okay, ist aber kein Ding, Photonenschilde sind oben Ja, du kannst auch mal was mit den Reglern machen So ein bisschen die Plasma-Strahlen ausbalancieren Wo? Vorne, du hast doch noch die Regler Da kann ich machen, was ich will Ja, mach einfach so Plasma-Strahlen Das war doch nicht angeschlossen Echt nicht? Nein, Digga Mach mal runterfahren Mach nochmal zwei Bewegungen Dann runterfahren Und dann wieder hochfahren Okay, mach mal, brush mal deine Shoulders aus Okay, ja, ich... Ich schnack auf'n Molo-Decken-Karab mit dem rosa-roten Haar-Soyermol-Werripp-Bad-Nobo Ey, der Sturm auf die Bustier wird abgeblasen, ist Kastoten mit dem Trödel und die Eben-Fürder werden nochmal ordentlich vermürdel Ja, noch eins, komm Oh ja, Baby Das ist was ich spreche Das ist was ich zu sehen Das ist was ich zu sehen Ja, komm mal, losse den Top, Baby Losse den Top Alright Das ist so dick Das ist so dick, Baby Das ist so dick, Baby Abschuss Warte Ich muss, glaub ich, ne Bewegung machen Okay, jetzt funkt Käpt'n Peter Chekhov meldet sich zum Pink's Macht wie auch im Tank, ne? Pink's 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 Wuiuiuiui Akne, der Plot Vorsicht Was? Schweine Bisschen höher, der Plot Ja, aber geil Boah Wisch Du musst Feuer sagen Feuer Auf Klingonisch Nuchner Ja, stimmt, Digga Ausweichen Püppel links Püppel rechts Auf dem kleinen Jupiter-Mond-Plotz Primitives Leben Feuer Ja, ist der Schütt Ja, aber ich Ist das Ja, aber ich Ist das Ja, aber ich Das ist ja jetzt nicht aus dem Konzept, wenn ich das mit ihm den Pfad mache Ne, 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 ist die klar Ne, ich, also ich will auch, dass das passt, Digga Das wird passt Ja? Ja, ja Ja, cool, cool Und jetzt alle raus, außer Rikki und Rikki macht Paulin verrückt Paulin verrückt Ich glaub so, ich glaub das ist nicht so Tja, stimmt Tja Hahaha Tja, Tja, Tja Tja, Tja Tja Ha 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 Und jetzt guck mal so jetzt so zu kacken. Einmal noch. High five. Fist, Bro. Ja, tolles. Nimm ihn weg, wo ist mein... Das ist großartig. Schöner Raumfahrer. Boah, das kommt doch drauf. Boah, ich pack mal rein denn auf, heute. Hahaha. Fängt nix. Mein Profi. Ich hab auch Spaß durchzudrehen Und in den Augen der Rappern dann ihre Furcht zu sehen Das ist so extrem Ich bin geborener Adrien Schatz von Ralf Florin Ich weiß, ich hab Zug gelegt Sagst du, es braucht nur jemand, der die Blut umsteht Und mein reines Funden näh'n Folgt der nächsterisch Bummi, denn der Klingon entsteht Auf, reiß den Vodka auf, nix aus, besucht dich zuhause Nimm dir alles weg wie Engstrom Wack nur worten und bekommst dir nix reißen können Keine Chance, denn dir fängt der Backpropfen an Weisencamp Und meine Jungs sind übertrieben überlegen Und du überlebst dich lange, das ist Hamburgs neuer Untergrund Das ist wohl auf